Wie kimme eigentlich do mei, ha? Wo geht's zur Schlacht? Ah, das geht schon wieder. Ganz gut. Das heißt, das hauen mer einer. Do eini, oder? So wie vorher. Do einer. Wo geht's zur Schlacht? Die sind schon beschädigt. Ja gut, der baut noch. Der baut noch e bissel. Und do kemmen se. Jawohl, hätt das. Beide Gebäude pulverisiert. Einheit verloren. Was hab ich verloren? Vielleicht sollt ich noch, Moment. Ja, da. Da oben. Verteidigen. General, unsere Basis wird angegriffen. Hier wieder schön. Oder schlecht noch erwischt. Jetzt brauch ich noch das Ding da. Und da kann ich eigentlich noch einsammeln, oder? Pass auf. Wobei. Der da hinten noch. Unsere Basis steht unter Beschuss. Wir bringen Geschenke. Wo geht's zur Schlacht? Wir halten die Stellung. Ich tue mein Bestes. Sehr wohl. Da, mein Kumpel, fahr mal um da. Bissel Reparatur. Ja, pass auf, meine Panzer. Alle auf die 2. Den haben wir auf der 3. Pass mal auf, die Herrschaften. Die kemmen. Wo kemmen die her? Da oben, oder wie? Die kriegen eine Kleinigkeit. Wo geht's zur Schlacht? Marschbefehl bestätigt. Wir bringen Geschenke. Mein letztes Gebet. Atomsprengkraft. Ja, was treibt denn der schon? Der fährt mitten rein. Und er trifft von da hinten, oder? Jawohl. Wow, gehen da ab. Männer verteidigen. Pass auf. Jetzt überlaufen wir's. Die Zeit ist reif. Hau mal da drauf. Einheit verloren. So, meine Panzer. Wo kommen die her? Und weg is, jawohl. Das Ding noch. natürlich sollt ich nebenbei aufpassen, dass mir net überlaufen gehen. Wobei, die Stellung halt. Wie e Einser. Oder net? Tut net da. Außer rumstehen. Skorpionpanzer. Unser Wille ist stark. Zu Befehl. Wo geht's zur Schlacht? Ja gut, das Ding is weg, gell? Marschbefehl bestätigt. Ach, da haben wir noch mehr. Ein Schwarzmarkt. Unbesiegbar. Weg damit. Den braucht keiner mehr. Jetzt zumindest nimmer. Wir rücken vor. Einheit verloren. Schau, die gescheite Sau. Einheit verloren. Auch gsessen, oder? Der die Männer. Ja, General. Was tut mit dem Ding da? Was kann er gehen? Jetzt kannt ja eigentlich, wart einmal. Mein Truppentransporter. Ja, wo war denn der? Wobei, eigentlich wurscht. Her damit. Wird gemacht. Die kannten mir das erobern. Was haben wir da hinten? Maschine ist startklar. Systeme online. Ah, da schau her. Da noch e Basis, oder wie? Dann hauen wir ihnen das Ding da. Da her. Alles verminen. Dass ja keiner durchkommt. Systeme online. Wenn die schnell sind. Jawohl. Einheit verloren. Wo? Was sagt er? Verteidiger des Friedens. Ja, wer hat das zerstört schon? Welcher Bauer? War das meine? Warten auf Befehle. Staatsfeinde. Wo geht's zur Schlacht? Hier beim Zusammenreißen. Nix zerstören. Gerade erobern. Verderben alle Feinde. Der Sieg ist unser. Wir sind unbesiegbar. Ja, was sind denn die Deppen, die? Das Gebäude gehört uns. Nicht draufschießen. Wo geht's zur Schlacht? Verteidiger des Friedens. Wo geht's zur Schlacht? Ja, General. Jetzt hab ich auf jeden Fall Das Gebäude gehört uns. die Pumpe, gell? Ja. Die Ölpumpe. Warten auf Befehle. Sofort. Und das kann man ja eigentlich, pass auf, das kann man eigentlich da hinten schon. Also da hinten. Pass auf. Haben wir gleich. Auf geht's, Männer. Komm mit da. An die nächste Front. Ja, General. Maschine ist startklar. Einheit verloren. Ach so, ja gut. Wo Panzer? Greife Bodentruppen an. Beschädigt. Und den Riss geben. Ja, da schau her. Die zweite Basis. Die wird sich wohl sein. Normalerweise tut ma das nix, oder? Weißt du. Wo is er her? Wo gesessen? Systeme online. Wo geht's zur Schlacht? Jetzt haben die Herrschaften da hinten noch eine Basis schön. Und eine Waffenfabrik. Pass auf, da fahren wir vierer. Marschbefehl bestätigt. Ja, passt, Männer. Angeschnallt und bereit. Der Sieg ist unser. Wo geht's zur Schlacht? Werden sich wundern. Jawohl, geht das. Wir sind unbesiegbar. Der Sieg ist unser. Beseitigt. Und jetzt verteidigen. Einheit verloren. Schau, diese Raketenbots, die stecken mehr ein als die Panzer. Kann nicht sein. Ungläubige! Ja, was ist denn da los, ey? Ein Marauder gegen zwei Ranger, gell? Und er hat verloren, dieser Volldepp. Ja, genau so. Ach, da haben wir noch einen Palast. Ja gut. Da haben wir meckert. Nach allen Regeln der Kunst pulverisiert. Das Gebäude gehört uns. Unser Wille ist statt. Ja, ich verstehe. Der arme Arbeitsmann. Nein, der schießt auf das Ding da. Ist doch wahnsinnig. Das möchte ich doch erobern. Verteidiger des Friedens. Der ist da. Das Gebäude gehört uns. Und der da hinten. Das Gebäude gehört uns. Stillgestanden. Warten auf Befehle. Sofort. Aber scheinbar war's das noch nicht, ha? Schön. Da haben wir noch ein paar. Das heißt, wir müssen an die nächste Front. Haben wir erstmal da hinten. Einheit verloren. gut. Dann schießen sie aus der Kuppen. Jetzt hab ich das Ding erobert, gell? Was mir das bringt, weiß ich net. Mir wurscht. Stillgestanden. Jetzt müssen wir auf die andere Seite nochmal. Sind unterwegs, General. Ja, sofort. Jetzt haben wir, seht das. Ich kannt ja eigentlich, wart einmal. Eigentlich kannt ich da immer bauen. Dann kannt ich die Ressourcen mitnehmen. Was bringt das? Weiß kein Schwein, gell? Ja, sag mal, haben die oben da eine Basis? Kann nicht sein. Hey, da kommen schon meine kampferprobten Einheiten. Jawohl, im Westen nichts Neues und bei uns auch nicht. Dafür zermürben wir langsam den Gegner. Servus.